So Leute, wir haben uns ein bisschen was überlegt heute und zwar geht es um unseren allergrößten Fan. Unser allergrößter Fan ist die liebe Mandy. Und die Mandy hat heute Geburtstag. Tja, und wir werden sie jetzt gleich überraschen. Und wir nehmen euch mit. Auf geht's! Ab geht's! Ach, da bist du! Ganz aufgeregt! Es sind nur noch elektronisch. Was ist denn hier alles? Das ist das ganze Sensoren-Scheiß hier! Ich bin sie übersteilt. Sag ich euch doch schön immer, meine Tür ist offen gestern. Ach, meine Tür ist offen. Ja, wisst ihr, ich bin so aufgeregt. Hast du mit dem Auto gefahren? Ja, ja. Meine Ohren sind schon ganz rot. Umklebetechnik. Wir fahren nämlich jetzt zu ihr nach Hause zum Geburtstag und überreichen die Überraschung persönlich. Anrufen. Hey, wer ist da jetzt? Ja, ich bin so aufgeregt. Manuel Strobl anrufen. Das ist wie kitzig. Servus, wir sind jetzt langsam unterwegs, sind die Rollers schon zu? Wo seid ihr? Bei der Schule sind wir gerade. Na dann kommt sie mal runter. Richtung Westlerplatz. Sie weiß noch nichts? Nur Westlerplatz, ich stehe vor der Tür. Okay, ciao. Bis gleich, ciao. Na Lara, helfen wir mal. Ja, die Lara braucht eine Vorlage. Ich muss schauen, sich ausgeschweren soll. Ohne Vorlage ist schlecht. Ja, das ist schwer. Also wir sind jetzt gerade angekommen, wir gehen jetzt rein. Schauen wir mal, ob sie sich freut. Servus. Servus. Hallo. Alles Gute zum Geburtstag? Ja, ich höre nur in diesem Haus aus. Kalt. Happy Birthday. Alles Gute? Jawoll. Happy Birthday. Ich hab's eh wieder aufs Film gekocht. Echt? Ich hab's schon wieder aufs Film gekocht. Nein, nein. Mandy, hör auf. Jetzt weißt du, warum ich filmen sollte. Ja. Ne? Und das ist aber nicht auf mein Mist gewachsen. Du besperrst dich bitte bei Herrn Hempfling. Da hinten steht er. Schau mal. Die wollten dich überraschen. Weil sie letztes Jahr nicht konnten. Papi. Tust du weinen? Siehst du mal. Mama. Und sie weint und sie weint und sie weint. Nein, das muss man drauf. Oh, Mandy. Und das ist alles auf mein und auf mein. Ich drück dich noch einmal. Christian sein Mist gewachsen. Also, der Christian wurde ausschlaggebend Punkt. Schön, dass ich freue mich. Papi, darfst du mal tun? Ja, darfst du. Wir haben ein Transporter-Replay. Wir haben halt draußen eine komplette Fühne. Nein, nein. Komm, schnell. Ich warte, dass wir schon mitgeheben in den Garage. Du bist noch besser im Wohnzimmer. Ich sag, im Wohnzimmer. Ich tue ein Bierbänk weg. Und dann sollen sie ins Wohnzimmer. Jo, so machen wir das. Ich bin schon wieder los. Also, Grossi, auf dich. Okay, auf die Mandy. Auf die Mandy. Auf die Mandy. Ich bin schon wieder los. Ich bin schon wieder los. Ich bin schon wieder los. Mit einer Scherbe in der Hand Sind wir gut verwandt Haben auf die Ewigkeit geschworen Unendlich schön So lange her Vergessen wie es war Unendlich schön So frei zu sein Vergessen wie es war Happy Hour Mitten in der Nacht Sexy, alles da ist, alles da 40 Grad am Dancefloor Cool, Lappaloo Sagst du in mein Ohr Los ist denn Lappaloo Was werden wir dann? Cool, Lappaloo Vielleicht mehr Was ist denn Lappaloo Die Stärke für Ich soll ja Wie soll es gehen Oh, Lappaloo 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 Mein Leben ist noch nicht zu Ende Heute brauch ich nicht mehr Zu viel Zeit habe ich verschwendet Bitte suchen nur nach dir Deshalb gilt mein Motto jetzt Gib nicht auf und fäng den Rest Du wurdest aus meinem Leben gerissen Ich war so stark und ich fühl mich beschissen Kein Reit, keine Kraft Es ist der Schmerz, der mich zu wohl im Lapp Kommt von mir nicht mehr los Setzt das vor mich Ich geh nach vorn Lass alles zurück Ich geh den Weg nicht mehr zurück ins Tal Ich brauch dich nicht Ich hab darüber gelacht Und ich weiß Ich hab dich nicht mehr los 1, 2, 3, 4, 5 Junge Ich glaub, das ist das letzte Lied Ich spüre ihn ganz nah bei mir Es ist nicht schlimm, dass ich einfach sing Was ist das letzte Lied Alles geht mir Für dich fand schwer sein Doch du kannst es verstehen Auch du, auch du Muss mal gehen Hab keine Angst, ich bin immer bei dir Hab keine Angst, ich bin ganz nah bei dir Hab keine Angst, ich lass dich lieber als du Wenn du an mich denkst, bin ich Wir, wir sind die Wahlen Die Wahlen, Freunde, wie immer zu gestehen Wir, wir sind die Wahlen Die dir den ganzen Scheiß ersparen Sag dir alles ins Gesicht Da siehst du, wer ein Wahlenfreund ist Danke für den herzlichen Empfang Ich will die liebe Mandy mitfilmen Mandy, erstmal vielen Dank für den herzlichen Empfang Ich hoffe, uns ist die Überraschung gelungen Hat super viel Spaß gemacht Und, ja, Jungs Ich hab mal ein neues Lied geschrieben, das heißt Okay, jetzt reicht's, ich glaube, jetzt reicht's Ist genug Okay, war cool Daumen hoch Gefällt mir Gefällt mir Musik Untertitelung des ZDF, 2020